Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir sind hier an einem wunderschönen Place stecken geblieben mit einem absolut gemütlichen Wässerli, wo uns so die ganze Zeit unsere Seelen auffüllt, wie wir jetzt gerade oben links sehen. Und ich mache das jetzt einmal ganz kurz und dann würde ich sagen, schauen wir mal nach, wo wir doch plus minus stecken geblieben sind. Und zwar diese hier. Da haben wir jetzt plus minus alles erkundet, also in dem kleinen immer da unter die Pfeil beachten, haben wir da alles erkundet gehabt. Da hat es noch ein kleines Weg, das führt, aber ich würde sagen, das würden wir uns im späteren Verlauf nachschauen. Was ich noch herausgefunden habe, ist, der Weg hat sich verbunden mit diesem hier. Also das wäre sicher auch mal noch cool zu erforschen, wenn wir die Bösse hier besiegen wollen. Aber ich glaube, das Beste, was wir jetzt gerade momentan machen können, ist Richtung links gehen, Richtung Maske. Und das Ganze schauen wir uns an. Und zwar jetzt. Let's go! So. Jetzt befinden wir uns da ja wieder in dieser komischen Schlucht. Ah, das sind bekannte Käfer, die kennen wir ja schon. Da muss ich ein bisschen aufpassen mit dem Rumhüpfeln. Dass die Käfer da unten unterwegs sind. Die sind eigentlich nur im Mistmond unterwegs gewesen. Ui, was ist das für ein komisches Ding? Ja, hoppla Schorsch. Ich glaube, ich fülle mir lieber ganz kurz mein Leben einmal nach. Ich bin ja eigentlich gerade froh, haben wir in der Nähe so ein... Ui, Bab! Jetzt bin ich so abgelenkt vom Gespucke. Von dem oberen Deckendings. So, lieber gerade nochmal nachfüllen. Ich bin jetzt auch unsicher, ob wir wirklich da wollen, aufwärts gehen oder einfach komplett nach links gehen und einen späteren Verlauf auf anschauen. Aber, wenn wir schon da sind, dann... Ey, was ist jetzt das? Oh mein Gott! Oh mein Gott! Und da kreisen wir überall so Spinneli über den Bildschirm. Ziemlich speziell gemacht. Ey! Ey! Das kann man sogar von der einfachsten Käfer... Oh, was ist denn das? Jetzt rennt sie dir davon. Hä? Oh, wenn ich die töte, mutieren die. Oh mein Gott, i! Och, wenigstens so unsere Furzwulche ihnen noch richtig eins auf den Deckel geben. Jetzt muss ich aber aufpassen, weil ich glaube, das mutiert jetzt in dem Fall. Jetzt können wir das ganz genau beobachten. Aber wie es aussieht, passiert das bei dem nicht und da kommen wir dann einfach wieder abwärts. Okay. Das ist gut zu wissen. Ui, Spinneli. Oh, ich verschrecke die ganze Zeit mit diesen huren Spinneli. Aber dann würde ich mal sagen, dann machen wir uns da mal einfach auf den Weg weiter rauf. Da hat es ja nichts Besonderes. Da haben wir mehrere Stacheln und wieder einen Weg, der gegen rauf geht. Und da hinten hat es nichts. Okidok. Boah, ist das gruselig da auch mit dieser Musik im Hintergrund. So, aber die sind wenigstens leicht zum Besiegen, wenigstens, dass sie nicht nochmal aufstehen. Das ist mir schon mal plus minus wichtig. Ui! Oh, da oben haben wir ein Raupli! Wie komme ich da hin? Hey. So. Finito. Nicht mehr lange diskutieren. Jetzt ist aber die Frage, wie geht es da weiter mit den Stacheln? Also, ich glaube, ich tue mich einfach mal da... Ah, okay. Das hat sogar besser funktioniert, als ich erwartet habe. Aber ich habe mir einfach gedacht, gegen runter wird mir ein bisschen zu gefährlich. Da kommen wir nicht aufwärts. Und da nochmal anhalten und wieder zurück. Okay. Ich bin mir unsicher, was da unten könnte auf uns warten. Ich bin gerade am Überlegen, ob ich das mal ausprobieren soll. Aber ich glaube, das Beste ist, wenn wir uns zuerst mal auf dem Weg oben durch ein bisschen schlau machen. Wir können ja dann immer noch mal auf dem Zurückweg nachschauen, ob sich dort etwas verborgen hat. Oder spätestens auf der Karte. Okay, was ist das? Oh da, hey! Hey, wow! Okay, was sind das für Geräusche? Ah, der schon wieder! Der schon wieder, hat er sich wieder gefangen lassen. Jetzt sollen wir ihn wieder retten, damit er seine Geschichte als unsere kann verkaufen. Jetzt sollte ich mal wissen, wie das passiert mit dem Mutieren. Ich wollte mir das jetzt mal anschauen. Mutiert das jetzt, oder? Oder nicht? Okay, ich verschwinde mal. Ah, da können wir die Decke aufschlagen. Hä? Jetzt hat doch das gerade funktioniert. In dem Fall doch nicht. Okay, dann versuche ich es doch noch auf dem anderen Weg. Sola. Sola, die haben wir gut bekämpft. Ich frage mich die ganze Zeit, ob ich dem helfen soll oder ob ich es sein lasse. Beim letzten Mal hat es uns auch nicht wirklich viel gebracht, außer dass er uns angemotzt hat und nachher uns selber die Geschichte einmal erzählt hat, wie er die grosse Bestie besiegt hat. Ganz allein und ohne unsere Hilfe. Und ich glaube, das Mal wird das Gleiche passieren. Und wenn der rum ist, wird wahrscheinlich dann auch nochmal irgendein Boss auf uns warten. Ich frage mich jetzt die ganze Zeit, warum ich die besiege, weil da hat sie ja eigentlich gar nichts. Oder, hey! Dem seine Geräusche sind einfach einzigartig lustig. Ich versuche dort. Also da kommt wir weiter rauf, aber ich versuche jetzt da mal. Okay, der hat sich montiert oben. So. Weil die Taler können wir gerade momentan gut gebrauchen. Aber mich wundert es jetzt, wenn ich bis zu dem ankomme. Hey, ba, buba, seba. Also da gegen rauf kommen wir nirgends. Es hat gar keinen Weg zu ihm an. Sehr speziell. Wir müssen von der linken Seite her, aber von links her kommen wir gar nicht an, glaube ich. Muss ich versuche da wirklich nochmal die Decken aufzuschlagen, weil. Oder wir müssen da wirklich von einem anderen Ort herkommen. Ich glaube, ich probiere jetzt einfach mal ignorieren und dann gehen wir einfach mal oben durch. Vielleicht kommen wir ja später nochmal zu ihm zurück. Ich glaube, der heisst irgendwie CEO der Mächtige oder irgendetwas in die Richtung. Ich mag mich gerade nicht mehr genau an den Namen erinnern, aber der Mächtige, das weiß ich noch. Das weiß ich noch. So, dann versuchen wir mal da oben durchschleichen. So, da oben hätten wir auch wieder ein Bänkchen gekennzeichnet. Ich glaube, das wäre nicht einmal so schlecht, dann nämlich wieder einen Überblick über unsere Karte ein bisschen. Weil momentan sind wir ja. Ah doch, das sehen wir sogar da. Hä? Speziell, speziell. Darum, ich glaube, das Beste ist wirklich mal ein kleines Päuschen von unserem Bänkchen machen. So. Können wir da nämlich schon schnell nachgüchseln. Ah, okay, es geht ja nochmal auf der linken Seite. Ich bin jetzt von der rechten Seite aufwärts gekommen. Jetzt kann ich einfach mal auf der linken Seite abwärts. Dann sollte ich bis zu ihm kommen. Und da sind wir, wie es aussieht, ja schon mal gewesen. Okay, alles klar. Alles klar. So. Dann auf der linken Seite versuchen abwärts. Das wäre da durch. Vielleicht schaffen wir es dann zu dem Mächtigen. Ich muss das aber mal schon anschauen. Da kann man uns nirgends durchschlagen. Kommt jetzt einfach mal da abwärts. Sieht ein bisschen komisch aus. Ich habe das Gefühl, die mutieren jetzt sind gerade alle. Ja, was man eben denkt. So. So. Die haben wir gut erledigt. Wir haben da gerade noch mal ein paar. Der will noch. Der hat noch nicht. Komm. Zack. Oh, das. Gerade noch mal ein paar mehr. Wie aussieht, ist uns auch wirklich der Weg versperrt, bis wir die besiegt haben. Aber das ist schon gut machbar. Solange wir nur zwei Hits für die brauchen, mache ich mir da jetzt noch nicht wirklich viel Sorgen. So, dann füllen wir ganz kurz unser Leben an. Jawohl, und jetzt ist der Weg da frei gemacht für uns. Da durch kommen wir nicht, also einmal da durch. Geht zuerst mal links güchseln. Ah, da haben wir etwas. Betrachten. Königsidol. Alles klar. Dann räume ich dich zuerst weg, weil ich will. Ah, und da sind wir jetzt. Jetzt haben wir da den Weg freigeschaltet eigentlich gegen oben. Okay, alles klar. Ich kann mich plus minus ein bisschen orientieren. Jetzt schauen wir mal, was der Mächtige da von uns will. So, schneiden wir ihn los. Zuhören. Hey, was machst du da, du unbeholfener kleiner Tölpel? Deinen rüstigen kleinen Nagel in der Dunkelheit rumzuschwingen. Hättest mich fast getroffen und das wäre dein Ende gewesen, vertrau mir. Ich bin Zote, ja genau, Zote heißt er. Sali Zote. Ich bin Zote der Mächtige, ein Ritter von großem Ruhm. Meine Waffe Lebensender hat schon hunderte von Gegnern niedergestreckt. Verschwinde, sonst bist du der Nächste. Aber so einen richtigen Undankbaren. Hast du dich in diesem dunklen Gängen verlaufen? Ist mir egal. Nein, ich werde dich nicht hinausführen. Wegen meines ausgeprägten Gedächtnisses kenne ich den Weg nach draußen. Aber ich reise stets alleine. Verschwinde! Okay. Weißt du was? Ich habe es genau gewusst, ich hätte dich einfach hängen lassen. Es bringt uns nämlich gar nichts, ihm zu helfen. Aber dann würde ich mal sagen, machen wir uns wieder auf den Abweg. Und schauen mal, was links noch so auf uns wartet. So, genau, weil der Weg links ganz unten dann. Genau, und das wollte ich noch anschauen und jetzt habe ich gerade herausgefunden, das sind wirklich nur Stacheln. Okay. Ui, da auch nur. Okay. Man kann ja noch nur dazu lernen. Mehr geht da gar nicht. So. Voilà, abwärts. Und dann bin ich jetzt unsicher, muss ich noch weiter runter? Nein, ich glaube, da links sollte schon funktionieren. Okay. Voilà, und dann sollte das der weitere Weg sein. So, das ist wirklich ziemlich unheimlich da. Aber das sollte ja gut machbar sein. Oh. Das war ein bisschen dumm gewesen. So. Lieber nochmal schnell das Leben auffüllen. Ui! Oh mein Gott, bin ich verschrocken. Ich gerade in die Luft tue. Das hat mir jetzt gerade wirklich anders zugesetzt. Hey! Wow, alles so kleine Spinneli die ganze Zeit. Oh, jetzt werden die wieder da mutiert, hä? Ah, ich hoffe, ich tüpfe, bevor er mich tüpft. So, la. Ich wundere jetzt nur, ob da. Und was ist jetzt das wieder für ein Ausgang? Wieder etwas komplett. Das ist so verzwickt wieder da, wo wir da umeinander schwirren sind. Da haben wir dann wirklich einiges zum Forschen gerade momentan. Oi! Hey, ich bin die ganze Zeit überrascht von irgendwelchen Sachen da. Ich versuche mich jetzt einfach mal ganz aufzuschlängeln. Ah, ich habe nicht gedacht, dass du mich triffst. So, Berg voller Taler natürlich nicht vergessen. Und da mutiert irgendetwas, ich habe es schon gehört. Und tschüss, komm, geh runter. Ah, der kann die Wände auch drauf. Der kann auch die Wände drauflaufen. Wie soll es sonst nur anders sein? Da hat es nichts. Okay. Einfach mal weiter rauf. Ah, fast in die Schachtel rein. So. Und da ist wieder ein Weg gegen rauf. Oh Mann, das ist so verzwickt da. Nicht, dass ich irgendetwas übersehe, das wäre ziemlich. Was sind denn das für Dinger? Wo sind wir da? Oh mein Gott! Ah, sie verfolgt mich. Zerstörte Bahn. Ah, die spucken die Teiler. Das heisst, es bringt gar nichts, die unten zu besiegen. Ich muss wirklich zuerst mich um die oberen kümmern. Um die grossen. Ah, daneben. So, die grossen haben wir zerstört. Jetzt nur noch die kleinen. Jawohl. Gott sei Dank haben wir unsere Dornen von der Qual dabei. Wir befinden uns jetzt hier in der zerstörten Bahn. Aber was erwartet uns da? Ich wollte zuerst mal schauen, wo die Kreaturen sind, bevor ich mich dort aufmache. Hä? Hä? Also da können wir zwischendurch laufen. Ist das auch schon frei gewesen vorher? Und ich habe das gar nicht bemerkt. Ja moin. Würde ich sagen, füllen wir unser Leben gemütlich mal da an und dann haben wir nämlich auch mal unsere Karte noch. Schön gemütlich aktualisiert, jawohl. So. So. Und dann schauen wir uns. Ah nein, jetzt sind die wieder da. Ja, das mal ignoriere ich die aber, weil ich ja weiss, dass der Weg weitergeht. Jetzt haben wir die schon einmal vernichtet, dann müssen wir nicht aufs zweite Mal. Ich hoffe, die lassen mich da in Ruhe da drinnen. Okay, es sieht ziemlich so städtlich aus, ein bisschen. Die Käfer kommen da nicht weiter, hä? Was ist da? Ah, extra Leben! Jawohl! Zwei extra Leben! Das sage ich doch auch nicht. Nein! Nein! Aber wie komme ich da durch? Ich muss da irgendeinen Hebel umlegen, oder? Hä? Ah, da ist der Hebel. Okay. Okay, das sieht wirklich aus wie so mit Stühlen und allem. Als könnte man reinhückeln, aber ich gehe jetzt mal da weiter schauen. Wieder so einer! So, la. Da haben wir aber schnell und gut ausgeschaltet. Da haben wir wieder einen Hebel. Ah, wir wären gar nicht durchgekommen da. Erst jetzt. Ah, okay, alles klar. Dann hat sich das gerade wirklich gelohnt, wie wir das gemacht haben. Es könnte gut möglich sein, dass wir da sogar die Karte finden, die wir brauchen, um sie zu benutzen. So, mehr als ein Käfer musst du nicht beschwören. Ah, da hinten haben wir gerade nochmal. Ah, nein, ich habe genug Leben. So, bevor er da irgendetwas beschwört. Nein, es hat sogar ein Schuss schon gelangt. Wo sind wir da? Und da hat es ja nichts. Kann ich mich da an der Gondel? Nein, geht nicht. Okay. Ich dachte, kann ich mich an der Gondel aufheben? Irgendwie. Und da durch komme ich auch nicht. Da kommen wir aber abwärts durch. Und da kommen wir in die Gondel rein. Aber sonst hat es da nichts. Dann let's go, gehen wir rein. Und da steckt irgendetwas. Betrachten! Bahnkarte, wir haben sie gefunden! Wir haben die Karte für unsere Bahn gefunden, die bis jetzt stillgelegt ist, wo wir jedes Mal angekommen sind und gedacht haben, oh Jägeli. Und jetzt haben wir die Karte gefunden. Wir sind einfach legendary. So, dann haben wir da schon mal alles erkundet. Dann würde ich sagen, machen wir. Oh, muss oben durch. Dann machen wir uns auf den Weg oben durch. Hola. Und jetzt kommen die zwei da wieder. Die ignoriere ich jetzt. Und einmal abwärts bitte, genau. Und jetzt müssten wir ja eigentlich weiter nach links gehen. Sehe ich das richtig? Jawohl. So, keine Stacheln. Ach, Gott sei Dank. So, lassen wir uns ganz langsam ab. Ich habe mir noch gedacht, da könnten die Stacheln kommen. Aber wir haben gut den Weg gefunden. So, la. Wir befinden uns wieder im Nichts. Wir haben beide extra Leben schon vergeudet. Aber ich denke, das sollte kein Problem sein. Und das kommt mir ein bisschen koscher vor wie einem Bosskampf. Es kommt mir wirklich vor. Nein, da haben wir nur einen, der steht zuhören. Die Frage ist, ob wir das einmal mal machen. Oh, noch ein Krieger hier draußen. Ich dachte, ich wäre der Einzige, der mutig und stark genug ist, in dieser verdorbenen, vergessenen Grube zu überleben. Ich bin Gallien, der stärkste Krieger in Heilands Nest. Ich bin an diesen monströsen Ort gekommen, um meine Stärke zu testen. Sicherlich willst du deine Stärke auch erproben. Ja, du und ich, wir sind etwas Besonderes. Ganz anders als dieser armen Kerle, der hier vor uns liegt. Ich fürchte, diese Welt ist nicht zu den Schwachen. Nun denn, sollen wir kämpfen? Lass uns Stärke in freudigem Kampf erobern. Den Krieger trauen wir auch so. Nein, momentan wirklich nicht. Mega lieb von dir. Aber ich glaube, du weißt gar noch nicht, dass du tot bist irgendwie, weil das bist du, wo da liegt. Oh Mann. Der arme Siech. Ich würde sagen, um den kümmern wir uns vielleicht mal noch auf dem Retourweg. Aber ich bin gerade momentan total in Erkundungstour. Und ein richtiges Wundernäsli, was als Nächstes könnte auf uns warten. Haben wir da wieder extra Leben? Ich finde gerade momentan ziemlich viel extra Leben. Muss ich mir Sorgen machen? Ah, und da kommen wir wieder gegen. Jetzt hätten wir drei extra Leben. Also komm. Ja, lass uns kämpfen. Wir haben drei extra Leben. Probieren wir es mal. Okay. Der stärkste Krieger von ganz Heilands Nest. Und tun wir das mal auf die Probe stellen. Ah, schon zwei extra Leben vergeudet. Was macht er jetzt wieder der? Oh, jetzt sammelt er Kraft, irgendetwas passiert jetzt. Oh, jetzt schiessen noch mehr Teile durch die Gegend. Okay. Ah! Das Ding in einem richtigen Moment kommt. Ah! Schwieriger, als ich erwartet habe. Ah, schon wieder das Ding. Das ist am nervigsten von allem. Also ich muss sagen, der stärkste Krieger hat es in sich. Aber sind wir jetzt tot, tot oder? Weil beim letzten Traum sind wir nicht so. Oh Mann! Beim letzten Mal, wo wir so einen Traum gemacht haben, sind wir gar nicht so gestorben, sondern wir sind ja wirklich gerade wieder bei ihm geboren worden. Das ist noch ziemlich speziell gerade. Und würde ich sagen, dann sammeln wir gerade unsere Seele mal ein. Ich habe jetzt eigentlich wirklich gedacht, das ist einfach so ein normaler Kampf. Aber ich glaube, er bringt eh nicht mehr als nur Essenzen. Und von dem her würde ich einmal sagen. Oh, jetzt bin ich, glaube ich, falsch gegangen. He? Komplett falsch! Der Löli ist falsch. So. Dann sammeln wir da. Ah, komm, gehen wir da zurück mal auf unser Bänkli. So, la. Mit drei extra Leben trotzdem haben wir es nicht geschafft. Aber ich glaube, ich habe mich auch ein bisschen blöder angestellt, als ich hätte müssen. Darum glaube ich, jetzt machen wir uns einfach wirklich nochmal auf den Weg, unsere Seelen einsammeln und verschieben den Kampf. Weil ich würde unbedingt gerne nochmal ein Erz finden, um unseren Nagel zu verbessern. Oder ein bisschen mit den Augen aufmachen, dann sollte das eigentlich auch funktionieren. Genau, da gehen wir langsam runter. Ich mache mir ein bisschen Sorgen wegen Stacheln. Und da wird der Weg sein. Okay. Haben wir ja gut gefunden. So. So, wo ist unsere Seele? Da hängt sie. Und dann würde ich sagen, zu dir kommen wir später zurück, du mächtige Kreatur. Nein, das war wirklich jetzt schwieriger gewesen als erwartet, aber ich glaube, sobald wir dann einen besseren Nagel haben, wird dann das alles auch schon ein bisschen leichter aussehen. Beim zweiten Versuch weiss ich dann wenigstens, was er genau alles auf dem Kasten hat. So, wir müssen eigentlich einmal alles abwärts. So viel unten. Warte, kein Stachel. Jetzt weiss ich das wenigstens. So, einmal abwärts. Und dann schauen wir uns die ganze Geschichte mal von näherem an. Oh. Oh. Und die werden wahrscheinlich alle mutieren. Ja, natürlich. Aber Gott sei Dank habe ich das vorgeahnt. Ihr auch noch? Die nicht. Okay. Die nicht. Dann gehen wir da mal weiter. Aber wir haben ziemlich wenig Leben am Start. Ich hoffe, das bringen wir so weit trotzdem gut an. Da haben wir auch wieder einen Weg gegen oben. Hei, hei, hei. So viele Wege führen nach Rom. Und da unten hat es ein Riesending. Also blöd gesagt, können wir das jetzt einfach überspringen. Okay. Schau mal was. So, komm, gehen wir einfach mal nach links. Den Weg nach oben können wir uns dann immer noch angüchseln. Ich glaube, wir sind wirklich auf dem Weg zu der nächsten Maske. Und dort hinten hätten wir ja auch wieder einen Weg gegen oben gehabt. Ui, was sind da? Okay. Gut, dort rauf komme ich, glaube ich, eh nicht. Doch so hat das jetzt nicht schlecht funktioniert. Besser, als ich erwartet habe. So, wo befinden wir uns jetzt da? Oi! Ah, Mann! So, dann schalten wir die schnell aus. Die haben alle sechs Augen im Gesicht. Ich mache mir da schon ziemlich Sorgen, dass das so unser nächster Gegner könnte etwas spinnenartig sein. Da hat es mehrere Fallen am Ort. Oi! Ah, alles klar. Es ranzig sei. Da sage ich doch auch nicht nein. Betrachten! Nein! Mann, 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 Mann! So ein Scheißding. Jetzt aber! Nice, nice, nice. Jetzt sind wir wieder unten nachgekommen. Okay. Könnte noch ziemlich speziell sein. Ob wir weiter oben noch etwas finden, aber an dem wollte ich mich jetzt gerade momentan nicht zumassen. Und jetzt ist die Frage, wo gehen wir als nächstes zusammen? Nein, wir müssen da irgendwie links durch. Das bekomme ich schon ganz richtig mit über. So. Hä? Wo von da sind wir ja jetzt gekommen? Okay, aber da können wir wieder raufkumpen. Da wieder ein Ding, also das heisst, ich muss mich wirklich eher gegen aufwärts kämpfen. Nicht schon wieder so eins! Komm, eins auf den Hinterhauen und abhauen. Beste Strategie gerade momentan. Und da hat so viele Fallen! Und mit einem Sensenbaum. Aber den ignoriere ich jetzt gerade momentan. Wenn, machen wir das alles auf dem Rückweg. Tada! Und weg ist das Ding. Alter, wie viele Fallen da existieren. Und irgendetwas schützt er. Oh, der macht mir mehr als 2 Schaden. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. So, voilà, let's go. Nochmal eine Etage höher. Hä, wo sind wir da? Hä? Komm, ich fühle jetzt da zuerst mal mein Leben komplett nach. Oh, Gott sei Dank haben wir den Mantel, dass wir durch Gegner durchkommen. Ich glaube, sonst wäre es jetzt gerade blöder geendet. Voilà. Irgendwie schlagen wir uns auf, aber ich habe keine Ahnung wie. Oder wo hin. So, den haben wir können ignorieren. Kommen wir zu dem da, jawohl. Hä, wo gehen wir da hin? Vielleicht hätten wir den Baum doch sollen aktivieren sollen. Hätten wir gerade können alles auf dem Weg gegen oben mitnehmen. Aber ich bin froh, zuerst mal können ein bisschen erkunden, um zu wissen, was da so vor sich geht. Alles muss man kaputt machen. Wie viel wollen noch von euch kommen? Ist da sonst noch irgendetwas? Sieht nicht danach aus, ausser noch mehr Gegner. So. Dann würde ich sagen, dann benutzen wir den Weg links und sobald wir mal wieder ein Bänkchen gefunden haben, wissen wir dann nämlich einmal mehr. Okay. Ja, Sally. Aber wisst ihr was? An dieser Stelle würde ich sagen, wir machen doch da ganz einen kurzen Cut und schauen im nächsten Folge weiter, wie es weitergeht da im Tiefnest. Weil das ist ja ziemlich verzwickt und übel eigentlich. Und was es auf sich hat mit dem Maler da, das wundert mich nämlich jetzt gerade selber. Ich muss mich richtig zurückhalten und nicht draufklicken. Aber an der Stelle würde ich mal sagen, ich danke euch vielmals fürs Einschalten und wir sehen uns in dem Fall in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, Runde Hollow Knight mit eurem Schweizer. Danke mal und ciao.